Es ist wie der Beginn der Welt. Noch einmal von vorne beginnen. Das wäre schön. Nichts Schöneres unter der Sonne, als unter der Sonne zu sein. Sie kennen meine Gedichte? Ich kenne alle Ihre Gedichte. Schöner als der beachtliche Mond und sein geadeltes Licht. Schöner als die Sterne, die berühmten Orden der Nacht. Viel schöner als der feurige Auftritt eines Kometen. Und zu so viel Schönerem berufen als jedes andere Gestirn. Weil dein und mein Leben jeden Tag an ihr hängt. Ist die Sonne. Amselferschöner. Amselferschöner.